Die Blätter des Baumes spielen im Wind eine geheimnisvolle Melodie. Ich bin nicht klug, sondern bin ein Kind. Ich höre das Wasser, ich höre das Rauschen, ich höre die Liebe der Schöpfung und ich will lauschen nach dem Geheimnis, warum ich bin. Vergessen ist mein kluges Tun und mein Verstand soll ruhig ruhen. Und ich will nehmen aus diesem Leben, was ich soll geben. Ich schaue nach dem, was dem anderen ist und tue durch das Tun meine göttliche Pflicht. Denn ich strebe nach dem, dass ich lebe. Manchmal ist alles wie im Traum, doch spüre ich meine Haut, so kenne ich meinen Namen. Man hat mich einfach so genannt, das Wort, das ist mir wohlbekannt, doch ist es nur ein Wort. Wer kennt und weiß den richtigen Namen? Ich spüre meine Haut und fühle, dass ich tausend Namen habe. Und diese sind nicht auszusprechen. Doch fühlen kann ich sie, die tausend Namen, die ich habe. Da ruft mich plötzlich mein Gefühl. Im gleichen Augenblick, da spüre ich, ich habe einen Namen, den niemand kennt, wie Gott und ich, der mich gerufen hat. Vergessen sind die Tage der Vergangenheit. Der Moment läuft hin zur Ewigkeit. Und wenn wir im Moment mit allen Sinnen leben, beginnt für uns ein Laufen und ein Streben, das uns hinführt zum Sterben und zum Leben in der Herrlichkeit. Drum rate ich dir, halt deine Sinne wach in dem Moment. Denn was du tust in dem Moment, er ist gemacht für deine Zukunft. Und streben heißt nicht, an die Zukunft zu denken. Es heißt, mit dem Moment zu laufen und die Zeit, in der du lebst, ganz auszukaufen. Hier ist mein Leib und hier sind meine Beine und hier mein Herz, das Kleine. Ich will, dass es die Liebe küsst, auf dass es größer werde auf dieser kalten Erde. Ich will durch mich und durch mein Wesen
den Leuten sagen, was war, das ist gewesen. Der Himmel soll mein Herzchen küssen, dass alle spüren und alle sollen's wissen, der Tag, er kommt, wo Liebe diese Welt regiert. Tränen fallen vom Himmel und die Erde nimmt sie auf. Und um der Tränen willen, da wachsen Blumen heraus. Wo Tränen auf der Erde sind, ist echtes Leben und auch ich will Tränen geben. Ich will weinen, lieben, lachen, dass andere mich verstehen und es genauso machen. Ich kann's nicht fassen, dass ich so bin. Es war vor Jahren ein Gewinn, wo mir ein Geheimnis offenbar wurde. Es war das Geheimnis der Liebe. Ich kann es heute noch kaum fassen, dass gerade ich, ein Mann der Arbeit und des kreativen Schaffens, der welcher Kampf und Mannesmut, Macht und Kraft verehrte, zur Schwachheit dieser Gottesliebe komme. Jedoch ist diese Liebe, nachdem ich sie erfahren habe, sie selbst gelebt und wiedergeliebt wurde, die wahre Liebe aus Gott, die Macht und Herrlichkeit und Kraft regiert.